Langt da? Wir brauchen etwa 60 davon. Bis 100. Was? Wie viel? 60, 60? bis 100. Ja, aber die zwei Viecher, die werden ja die niemals 60 Scheiße produzieren. Irgendwann schon. Vielleicht musst du es ein bisschen streicheln und mir gut zureden. Ja, das sollte aber vielleicht nicht mit dem Speer kommen oder mit der Axt. Gut, vielleicht stehen sie auf das, weißt du nicht. Und ein dickes Fell, da brauchst du vielleicht ein bisschen. Sollte mit Blümli. Oder mit Blümchen. Ich sehe nämlich auch gerade mein Hippie-Kranz hat die Wirkung verloren. Ja, meine ist auch weg. Das heisst, ich brauche 12 Blumen. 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 Gehen wir wieder Blümchen sammeln. Irgendwo. Natürlich bin ich jetzt aber im Wald. Oh, aber weißt du was, jetzt muss ich wieder runterkommen, sonst. Du kannst im Fall auch einfach irgendwo unterwegs wieder so ein Holzfeuerchen machen, oder? So kannst du auch übernachten. Ja, aber für das müssen wir einen Feuerstein haben, oder? Für Holzfeuer nicht, nein, du brauchst. Lass mich schauen, du brauchst drei Gras und zwei Holz. Ah, okay. Drei Gras, zwei Holz. Holz, Holz, Holz. Habe ich neun. Hey, das langt ja fast. Von diesen Zweigen habe ich momentan hure viel. Das ist ja gut so. Die kannst du dann auch abladen, oder? Das langt ja mal, wenn du so einen Stapel dabei hast. Oh, hast jetzt du das auch gehört? Das hat tönt wie ein Zombie bei 7 Days. Vielleicht kommen die Hunde, ich habe nichts gehört, aber es kann sein, ja. Es ist jetzt Tag Tag 9. 9 ist. Ja, das könnte schon sein, dass die Hunde kommen. Nein, wobei, nein, es war, glaube ich, ein Spinner gewesen da nebendran. Ja. Eindeutig. Spinne. Aber das ist cool, wenn du jetzt dort in der Nähe vom Spinnennest bist, dann kann die Abigail die ganze Nacht durchwüten. Ah, und ich kann da noch schnell ein bisschen Rüebli sammeln. Sehr gut. Und mehr in der Nacht. Rüebli ist Oh, ja die wichtigste Nahrungsmittel im Kanton Aargau. Rüebli, ja. Du, aber Abigail, komm, da hat's eine Spinne, mach die bitte fertig. Komm jetzt. Da hat's nämlich mega viele Spinnen. So, ich mach mir jetzt da mal ein Feuer. Hä? Das Lagerfeuer oder lenkt der Fackel? Eigentlich lenkt der Fackel, oder nicht? Ja, ich weiss nicht, ob die die ganze Nacht langt. Aber kannst du probieren. Wenn sie ausgeht, bist du Nacht da. Ah, wir machen das Lagerfeuer, ist okay. Und schauen hier zu, wie meine Zwillingsschwester die Spinnen schnell killt. Dann kann ich da das Monsterfleisch mitnehmen. Sehr gut. Ein bisschen Seide. Spinnendrüsen braucht man auch. Ja, nimm Das alles noch, mit. das langt noch. Oder Spinnendrüsen Ja, brauchen klar. wir auch. Klar. So, wo sind jetzt da die Spinnen? Kommt da rauf. Los, kommt, kommt. Ich bin da. Also, meine Zwillingsschwester ist vor allem da. Hihihi. Du musst genau einmal draufhauen, dann kommen wir alle. Ah, ich muss. Ja, ich sehe es. Sie kommen, sie kommen. Es ist besser, wenn sie Sehr gut. draufhaut, Die weil macht alle sonst hast du fertig. da Das ist geil. Ja, es ist Cool. Und die ist super. gelben Spinnen, was sind denn das für Das eine? sind so die Kampfspinnen, die die Nester verteilen. Verteilen, verteidigen, meine ich. Oh, ich verhungere, merke ich gerade. Scheibe. Schnell ein bisschen etwas essen. Gell, das Monsterfleisch essen wäre nicht so clever. Ich glaube, das zieht sogar ab. Ah, das ist gar nicht gut, das ist gar nicht gut, hä? Im Spiel heisst ja nur, verhungere nicht. Wie kommt man nur auf die Idee, dass man etwas zu essen dabei haben muss? Oh. Komm da hin, du Spinne. Ah, jetzt kommt sie tatsächlich. Mach sie fertig schnell, meine liebe Schwester. Ja. Gut. Was habe ich noch zu fressen? Nichts. Nichts und wieder nichts. Gut, dann muss ich schnell zurück heimkommen, um etwas zu essen. Das heisst, ich gehe da jetzt einfach gerade runter. Ah, da hat sie noch Beere. Nehmen wir noch schnell die und essen die kurz. Sehr gut, sehr gut. Also, ich fühle mich sicher nicht. Ah, scheiße. Mach sie fertig, Abigail. Ich gang unterdessen mal schnell weiter. Hä? Sammeln da noch ein paar Zweige ein. Ach Brauchen wir noch so. Stein und Gold? Ah, logisch, wir können ja so eine Türbauform machen, ich Idiot. Das komme ich nicht drauf. Nein, das zwischen ihnen habe ich wirklich. Dann haben wir ja auch eine Zweigform. Logisch. Ist gut, ist alles klar. Ja, das beruhigt mich jetzt ein bisschen. Jetzt haben wir wenigstens einen Plan. Du hast einen Plan, das finde ich super. Ich halte mich einfach an deinen Plan. Und sammle da noch schnell ein bisschen Scheisse ein, wo die Viecher hier ablösen. Ja, ist blöd, es sind nur zwei Bifloss dort, gell? Es sind nicht so viele, Ja. nicht so Riesenherden. Es Sind geht nur ewig, bis zwei. wir auch genug haben. Oh, da hat es ja ganz viele Zweige, die nehmen wir auch noch mit. Kannst du noch die Türbäume fällen und die Samen von denen mitnehmen? Was für Bäume? Sorry, was für Bäume? Dürrbaum. Ja, die fällen ja die ganze Zeit. Und vor allem die Samen mitnehmen, die machen nämlich mit denen so eine Zweigform. Ja, aber die haben keine Samen. Mal, natürlich. Nein, die haben bis jetzt noch nie einen Samen abgelassen. Mal, ich kann schon Samen mitnehmen. Wir spielen, glaube ich, nicht das gleiche Spiel. Es gibt so zwei Versionen von denen. Wie beschreibe ich das jetzt? Ich habe es jetzt auch gerade festgestellt. Ah, ja, ich sehe es, ich sehe es. Ja, die Also der eine zweite hat ein bisschen Version habe ich mehr jetzt Ästchen und der bringt. Ah, das kommt darauf an, in welchem Nein, es gibt Vegetationsphase das grössere und sind. es gibt kleinere. Und ich nehme jetzt mal an, wenn jetzt die grösseren hier fällen, komme ich so oben rüber. Jawohl, genau. Ist gut. Right. Also dann tue ich hier schnell noch ein bisschen von diesen grossen fällen, weil da hat es gerade ein paar. Und dann nehme ich die Sämli mit. Ja, genau, es hängt damit zusammen, wie die. Weil im Vegetationsstand, das sind die anderen, die schon so verdörrt sind, die geben nichts. Aber du musst im Fall für das Essen sorgen, weil ich habe nichts mehr. Ja, es hat, glaub, es hat ja, ja Hunger. es sollte noch zwei Meatballs haben. Das Rüebli muss ich noch schnell haben. Dann nehme ich da noch schnell die Beere mit, weil ich brauche jetzt schnell etwas für unterwegs. So, wo bin ich? Ah, ich bin völlig falsch. Scheiße. Ja, mach den Frosch fertig, Abigail. Komm, mach ihn fertig. Ja, sehr gut. Dann kann ich nämlich den auch grad mitnehmen. Wunderbar. Das läuft im Fall, das läuft. Ich bin zufrieden. Ah, aber ich sollte vielleicht schnell die Beere essen. Wo habe ich denn die? Ah, in meinem Rucksack. Iss. Gut, Froschschenkel. Hast du gern Froschschenkel? Ich bin noch nie französisch gegessen. Aber bring mit, ja, die tun wir dann köcheln. Wird alles verkocht. Am besten ist, also wenn du noch aushaltest, wenn du die Beere und so mitnimmst, weil die können wir viel effizienter verkochen im Kochtopf. Oh, hast du viel mehr jetzt hab ich sie Kalorien schon raus. gefressen. Oh, du, ich sehe, du bist dort etwas mega Krasses am Bauen. Wo? Was? Wo? Wow. Ich muss mir da mal schnell so ein bisschen etwas gönnen aus dem Schmortopf. So, jetzt ist wieder gut. Also, was brauchst du? Ich kann. Ah, weißt du was, ich lege einfach alles hin, egal wo. Hä? Wenn du noch irgendein Gemüse hättest, dann könnte ich noch etwas kochen. Das Gemüse. Nein, ich habe nur so die Dürrpflanzen-Dings da, die habe ich dir jetzt da Wir tun uns mal hingelegt. schnell ausrichten. Also, wenn du jetzt da schaust, müsste der Kochtopf auf der linken Seite sein und die Wissenschaftsmaschine auf der rechten. Dann hätten wir wieder den gleichen Winkel. Drehen tust du mit Q und E. Ja. Also auf der rechten Seite die Wissenschaftsmaschine, ja, ist gut. Genau. Die hasse ich. Jetzt Und sind wenn wir du wieder jetzt gleich. nach Ist rechts okay. runter gehst, dann habe ich dort mit so einer Plantage mit Türbaumsetzling gemacht. Wäre cool, wenn du deine Samen auch könntest dort unten noch pflanzen. Wo genau? Unten rechts. Vom Lagerfeuer aus gesehen. Da. Ah, warte, ich komm habe jetzt mal aber mit, die komm jetzt mal. alle da. Ah, die, ja, ich habe sie gesehen, da rechts. Auf dass man die da ein bisschen gruppiert und die müssen theoretisch, wenn ich das jetzt richtig verstanden habe, das neue Konzept von allein so Zweig fallen lassen. Hoffe ich jetzt mal. Und wenn nicht, bin ich ratlos. Ja, ich pflanze einfach einmal. Gut. Dann, was brauchst du noch? Ah, Trockengestell, das wollte ich eigentlich schnell anschauen. Ja, das ist jetzt mal so Hasenfleisch am Trocknen, das müssen wir es trocknen lassen. Und wenn es trocknet ist, hast du Trockenfleisch, macht irgendwie Sinn. Ja. Und das ist eigentlich am besten zum Lebensenergie wiederherstellen und psychische Gesundheit, wenn es dann so weit ist. An der Beere-Farm brauchen wir noch. Die haben, es gibt jetzt die, wir müssen schauen, ob wir die neue Beere auch können sammeln und ausgraben. Ja, schauen wir mal. Hä? Ja, ist alles ein bisschen anders dann. Ja. Ich sehe gerade da, der Vollmond kommt immer wie näher, gell? Ja, ist jetzt blöd, haben wir keinen Beifluss in der Nähe. Jetzt haben wir gerade beide angefräst. Burn, burn! Ah, ich habe da noch ein Gemüse. Ich habe nicht in den Rucksack hineingeschaut, sorry. Ich rühre das mal ein bisschen in die Richtung, dass alles zusammen ist. Dann haben wir da noch so die Haben wir dort leider noch keinen Kühlschrank? Dinger, Gold, Froschbein und da haben wir noch zwei Zweige. So, Komm, können wir das Futter irgendwie so im Norden vom Feuer tun? Weißt du, dann haben wir es so ein bisschen zusammen, sonst wird das so ein bisschen so chaotisch. Also Aha, weißt du, es das kommt, ist da, also, wir machen eine temporäre Food-Truhe. So. Dann haben wir noch ein bisschen Ruhe. Dann gehen die Hosen nicht ja, dran. Also weißt du, ich komme ohne Truhe sonst nicht raus. Die machen wir jetzt einfach, bis wir einen Kühlschrank haben. Stehen mal da. Links von unserem Feuer an. Dort darf man das Futter rein tun. Gut, ich habe kein Futter mehr. Nur noch Blumen. Und ich glaube, Ich kann man auch ich glaub, essen ich im hab Fall, die nur Hunde dass ich gehört. gesagt habe, gell? Ja, die Hunde kommen. Wo? Ja, ich höre sie bellen. Also dann rüste ich mich mal schnell aus. Schau mal, dass wir da zusammen sind. Machen wir schnell eine Hasentour. Es wird noch ein bisschen gehen, bis sie kommen. Ja, ich höre es auch jetzt. Hä? Und ich habe da... Ah, da oben hat's einen Hase. Einwatten. Nein, ich meine! Ich. Nein! Ah, es funktioniert! Juhu, wir haben eine Zweigfarm. Ist gut. Okay, dann kann man das auch von Zeit zu Zeit einsammeln. Okay. Nein! So, nicht gefallen. Das Fleisch tue ich jetzt auch in die Kiste rein, hast du gesagt, hä? Am besten. Schau mal im oberen Schmortopf, dort fehlt genau noch ein Fleischstückchen. Dann kannst du dort gerade auf Kochen gehen. Die So. Hunde bellen! Hast du das gehört? Speerrüstung. Du hast keine Rüstung an. Olé. Anzeigefehler. Oh, du hast eine Warte, ich mach Holzrüstung mal wie neu. ich. Aber man sieht sie bei dir nicht. Du hast Jetzt einen aber. langen Bart. Rasier dich doch einmal Sicher endlich. nicht. Ein richtiger Mann hat einen Hipsterbart. Oh, sie kommen von links! Also jetzt F, F und voll draufhauen. Das ist ja schnell gegangen. Okay, jetzt kommen wir noch mehr. Jetzt kommen sie von unten. F, F drücken. Musst du gar nicht Einfach bewegen. F drücken. Du musst einfach nur voll auf F hauen. Ich sammle lieber das Monsterfleisch ein. Kommt noch einer. Gut. F, F, F hast du gesagt. So, ich glaube, das wär's schon gewesen. Ja, das ist ja voll easy. Sag Wo ich kommt doch. das Monsterfleisch hin? Ja, mach mal die Truhe nicht. Das ist schon So, wieder die Shooting. Oh, süß. Was, du hast einen kleinen Bogen, oder was? Mit dem Ding. Hä, wieso ein süßer kleiner Bogen? Hast ist du dein mir Geist. gesagt jetzt gerade Ja, vorhin? zum Geist. Das ist, wenn ich deinen Geist anschaue. Aha, okay. Oh, Was? da hat es ganz viel Hasen. Also, jetzt muss ich schnell überlegen, was brauchen wir als nächstes? Kühlschrank wäre cool. Da kannst du dich darum kümmern, ich hole mal die Hasen. Ja, für das müssen wir zuerst da die mechanischen Teile finden. Und für das müssen wir irgendwo da die Clockwork-Teile finden und da haben wir noch gar nichts gesehen. Dort unten war irgend so ein Marmording gewesen, aber dort war nichts los gewesen. Bei den Steinen hat es doch so Zeugs, oder nicht? Nein, es sind immer so die Marmorgebiete da. Bis jetzt nichts gesehen. Gut, das können wir sonst noch bauen. Ein Vogelkäfig, für das brauchen wir aber, wie heißt das Zeug? Sumpfgebiet. Ich glaube, wir müssen einfach mal das Gebiet noch erkunden. Vielleicht da. Ja, machen wir gerade. Ich habe jetzt noch schnell zwei Hasen, die ich will killen. Und ich tue es. Hey, Vogel, fahr ab, das ist unser Fessen da. Ja, die lassen das in Ruhe, keine Angst. Nein, die haben es im Fall schon gegessen. Ja, aber nicht aus dem Kochtopf raus. Darf ich das Sandwich essen? Ja, das ist ein Frostsandwich. Njam, njam, njam. Dann nehme ich da. Ein was? Ein Frosch? Weil du den Frosch mitgebracht hast. Ist gut, dass ich sie jetzt das testen. Wow, gibt fast keine. Also geistige Gesundheit geht durch das gerade runter, auf jeden Fall. Ich würde vorschlagen, wir gehen dann eben da wieder zu den Steinen über, dort ein bisschen klopfen und so. Meinst du nicht? Morgen. Können wir Können wir jetzt ja dann machen, weil morgen es ist Vollmondnacht. Machst du das? Ich möchte unbedingt noch schauen wegen Beeren, ob wir Beeren können abpflanzen können, weil das brauchen wir, damit wir da ein bisschen effizient können kochen können. Dann machst du mal ein bisschen Stein und ich gehe mal wegen Beeren schauen. Ja, Hast du jetzt gesagt, der Nacht ist Vollmond, das kann eigentlich nichts passieren. Ich sammle noch schnell ein bisschen Holz unterdessen, weil ich habe fast kein mehr. Und so Türbäume oder so. Für Samen wäre auch cool. Ja, jetzt eins nach dem anderen, gell? Hat's Hey, mich das nicht. geht alles miteinander. Alles auf einmal. Ja, das ist in dem Spiel, musst du am Anfang echt voll Gas geben. Genau wie bei 7 Days, damit du ein bisschen vorwärts kommst und mal so ein bisschen die Initialzündung hast und nachher kannst du noch mal Zeit lassen und so ein bisschen gemütlich eingerichtet hast. Ja, also ich lasse mir eigentlich immer Zeit, auch bei 7 Days von Anfang an. Ich sage jetzt nicht, das sieht man in den Videos. Aber es ist ja so, gell? Gut, nein, bei 7 Days ist einfach noch ein Problem mit diesen Skills. Bis ich einmal weiss, was ich will skillen, hey, da vergehen einmal Stunden, ich sag dir's. Es ist also manchmal nicht so lustig. Du sollst. Ah, jetzt kann ich schon wieder nicht mehr. Mensch, die Axt, die hat ja gar nichts hin, aber wirklich gar nichts. Ja, man muss recht oft neues Werkzeug machen, das ist schon so. Kann man. Oder soll ich so mal einen Beerenstrauch ausgraben? Ich Ja, habe zwar eh. noch keine Ja, Schaufel. mal probier's unbedingt. Das ist das, was ich ja Ja, auch ich gerade habe keine versuche. Schaufel. Ich müsste zuerst mal eine Schaufel. Das wäre verfolgt. Craft. Ah, da, ich habe einen Beerenstrauch gefunden. Ich probiere jetzt mal, ob ich den ausgraben Ich hätte, da links bei mir hat es eben zwei. Ja, geht. Super. Dann pflanzen wir die nämlich bei uns in der Nähe von der Basis. Dann haben wir die Beere. Ich wollte jetzt mal eine Schaufel haben. So, also, Werkzeuge. Schaufel, Schaufel, Schaufel. Tada! Gut. Also, was brauche ich nicht? Da haben wir noch ein bisschen Tannenzäpfel, die wir können pflanzen zu Bäumen. Was habe ich noch? Gell, die Samen kann man nur essen. Mit denen kannst du sonst nichts machen. Mold, die kannst du verwenden, und zwar in Vogelfallen. Vogelfallen? Oh, es wird Nacht. Verdammt, ich hätte den Rasierer mitnehmen. Nein. Ja, Wie Vogelfallen. mache ich Vogelfallen? Finde ich aber, die lohnen sich eigentlich nur Spinnennetz, ja, ist gut, nur das checken. Aber die stellen wir dann Ich im wollte Winter das auf. machen. Ich wollte jetzt so eine Vogelfalle machen, habe ich nämlich noch nie gemacht. Und die mache ich jetzt hier nämlich gerade neben unseren Kochtöpfen, weil da kommen immer Vögel hin. So, und jetzt kann ich den Samen dort rein tun, sagst du? Anlocken. Geil, super. Cool. Das Spiel macht richtig Spaß, wenn man rauskommt. Aber das machen wir dann im Winter im grossen Stil, weil da kommen die Wintervögel und wenn ein Vogelschlacht ist, dann kommst du entweder Fleisch oder Federn über und Federn brauchst du dann wiederum zum so, was sind das, so Spuckrohr zu machen. Munition für so Spuckröhr. Rohr, Röhr, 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 Röhr. Okay, nur schnell eine Frage. Was mache ich mit den Birkennüssen? Abpflanzen? Nein, die können wir zum Kochen brauchen. Ich würde Also die gut. nicht abpflanzen. Dann tue ich sie in die Kiste. Du sie in die Futterkiste, genau, die können wir zum Kochen brauchen. Ah, wir haben schon einen Vogel gefangen. Ja, das geht hure schnell, wenn du einen Samen rein tust. Die Krähen bringe ich jetzt gerade um und dort tun wir sie auch lagern. So, gut. Dann tue ich die Fallen wieder ausstellen. Und ich habe gesagt, ich gehe Stein klopfen, oder? Steinklopfen oder Spinnenfarmen. Wir brauchen massenhaft Spinnennetz. Netz. Das ist definitiv dein Job mit der Abigail. Ja. Warte, wo hat's Aber das würde ich Spinnen? wirklich einmal so ab der Dämmerung und der Nacht machen, weil dann ist dein Geist viel stärker. Also gut, dann gehe ich unterdessen noch ein bisschen Stein klopfen. Genau. Ah nein, ich wollte noch das hier ausgraben. So die Beere-Sache, weil ausgraben. Und mitnehmen. Genau. Du, gibt es eigentlich eine Möglichkeit, dass man zum Beispiel die Schaufel schneller mit der Axt tut? Aha, einfach Rechtsklick. Ja, das ist schon Rechtsklick, gecheckt. Das ist Ja, schon gut. siehst Das ist alles, du hilfst dir ja alles schon okay. selber. Manchmal lehre ich selber sehr schnell dazu. Aber nur manchmal. Ich bin stolz auf dich. Es gibt einen Orden, den Don't Starve Orden. Für das, dass ich nicht verhungert bin. Hey, wir haben schon Tag 12, Scheiße, du ich lebst bin schon noch. wieder losgezogen und habe nichts zu essen mitgenommen und bin fast am Verhungern. Ja gut, das geht mir auch gleich, ich muss neu zurückkommen, weil im Moment haben wir einfach noch nicht genug Futter, zum gross was mitnehmen. Oh, ich habe etwas gefunden. Was ist denn das? Abbauen? Was ist das? Ich getraue mir das nicht abzubauen. Und was denn? Ja, ich warte, bis du dann da kommst und mir sagst, was das da ist. Keine Ahnung, mach mal. Mehr als sterben kannst du nicht. Ich habe noch ein Skelett. Den Feuerstein nehme ich noch mit da. Was bin ich auf der Suche gewesen? Ah, Spinnen, Spinnensachen, gell? Spinne, Stein. Und Gold. Und der Oh Sinn nein, vom schon wieder Leben. so ein verdammtes Scheissauge. Gang weg, du Auge. Da hat es definitiv kein Spinnennetz rum. Aber Siehst wir du, auf der laufen- Karte sind sie markiert, ja, die Spinnendinger. Ja, weißt du, ich bin gerade hier in der Steinwüste draussen, da ist irgendwie nichts. Aber ich klopfe noch ein bisschen Gold.